Gehört Schnarchen zu einem guten Schlaf dazu? Die kurze Antwort ist nein, tut es nicht. Ganz im Gegenteil, weil Schnarchen ist schädlich für die Gesundheit und belastet auch die Partnerschaft. Rund 20% der erwachsenen Menschen schnarcht im Schlafen und lustigerweise überwiegend Männer. Dabei passiert es so, dass wir im Schlafen komplett entspannen, die Muskeln entspannen und der Unterkiefer geht dann auf. Meistens ist es dann noch so, dass die Zunge dann weiterhin hinten in den Rachen kommt und gefährlich wird es dann vor allem, wenn Schnarchen und Schlafapnoe aufeinander trifft. Und auch vorwiegend Rückenschläfer sind davon betroffen. Also kurz gesagt, Schnarchen ist weder förderlich für einen guten Schlaf noch für deine Gesundheit.